So Leute, da sind wir auch schon wieder bei der nächsten Aufgabe, nämlich sammle Fachbücher in Holy Hatches und Pleasant Park. Ihr seht es gerade, mir fehlt nur noch ein Buch und zwar ist das genau das hier. Ihr werdet die auch nie übersehen können. Ich zeige euch gleich überall die Standpunkte, wo ihr die Bücher finden könnt, denn die leuchten immer so hell. Das kann man eigentlich gar nicht übersehen. Ihr seht es, 24.000 XP. Ich habe das Ganze jetzt in Gruppenkeile gemacht. Wen haben wir denn hier wieder? Hat wieder eine Langeweile. Sind nur zehn Gegner da. Noch weniger. Guck mal, da sind sie am Schwitzen. Er nimmt bald selber den Boot in Kauf. Manchmal frage ich mich echt, was da mit den Leuten los ist. Aber Gruppenkeile, ja gut, er wollte natürlich die Hütte anzünden. Aber ihr habt es gesehen, ich habe meine Aufgabe fertig. Jetzt zeige ich euch gerade noch ganz schnell, wo die ganzen Standorte sind. So, ich habe da schon mal die Bilder von Eurogamer hochgeladen. Und ihr seht, auf der rechten Seite haben wir Pleasant Park. Nee, auf der linken Seite ist Pleasant Park. Pleasant Park ist ziemlich einfach. Da ist es einmal links das Haus neben dem Fußballplatz, dann direkt das Haus drüber. Und wenn ihr vom Mittelpunkt ausgeht, vom Pavillon, da wo die eins steht, oben links, da werdet ihr die nächsten finden. Ihr könnt euch natürlich gerne auch einen Screenshot gerade machen oder gerade das Video anhalten. Und dann seht ihr wirklich alle Standpunkte, wo die verteilt sind. Dann in Pleasant Park ist es eher in Greggy Cliffs. Ihr seht es ja gerade. 1, 2, 3, 4, 5. Insgesamt brauchen wir 8 Stück. Also ihr gebt auch keine Ausnahmen. Ihr müsst halt wirklich alle finden. Ansonsten zählt das Ganze halt nicht, weil ihr werdet dann nicht alle finden. So, jetzt hoffe ich, ich konnte euch soweit helfen. Wenn ja, lasst gerne ein Like da, gerne ein Abo dalassen. Und ihr seht, genau nach der Karte habe ich es jetzt auch gemacht. In einer Runde Gruppenkeile. Und schon wieder habe ich die Aufgabe fertig. Und in dem Sinne würde ich sagen, haut rein.